أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت صلی اللہ علیہ وسلم In meiner letzten Freitagsansprache sprach ich über den Plan des jüdischen Stammes der Banu Nazir, den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu töten. Ich habe in der letzten vergangenen Freitagsansprache angekündigt, dass ich die Einzelheiten dazu erläutern werde, wie Allah der Allmächtige ihre Pläne vereitelte. Diese Pläne, die sie schmiedeten, um den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu ermorden. Darüber steht geschrieben: Durch eine Offenbarung wurde der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam über den Plan der Banu Nazir informiert. Die Einzelheiten sind wie folgt. Als Amr bin Jahash oben auf dem Dach ankam, um einen Stein auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu werfen, erhielt der heilige Prophet durch eine Offenbarung Kenntnis über den Plan der Juden. Daraufhin erhob sich der heilige Prophet sofort, ließ seine Gefährten zurück und verließ eilend den Ort. So eilig, als hätte er eine dringende Aufgabe zu erledigen. Der heilige Prophet eilte nach Medina zurück. Seine Gefährten vermuteten, dass er aufgrund eines Bedürfnisses fortgegangen ist. Als etwas Zeit verging, waren die Gefährten besorgt über den heiligen Propheten sallam und gingen los, um nach ihm zu suchen. Auf dem Weg trafen sie auf eine Person, die aus Medina kam. Die Gefährten fragten ihn nach den heiligen Propheten sallam. Der Mann antwortete: Ich habe den heiligen Propheten sallam gesehen, wie er in Medina eintrat. Daraufhin begaben sich die Gefährten sofort nach Medina zum heiligen Propheten. Dann erzählte der heilige Prophet ihnen von den Plänen der Banu Nazir. Zur selben Zeit diskutierten gerade die Juden der Banu Nazir miteinander. Ein Jude aus Medina stieß zu ihnen. Als er hörte, wie sich seine Kameraden über den heiligen Propheten beratschlagen, sagte er ihnen: Was habt ihr vor? Sie sagten: Wir möchten den heiligen Propheten Muhammad sallam töten und seine Gefährten möchten wir gefangen nehmen. Er fragte: Muhammad sallam, wo befindet er sich denn? Sie sagten: Da, hier in der Nähe sitzt der Prophet Muhammad sallam. Ihr Kamerad sagte ihnen: Ich habe gesehen, wie der heilige Prophet sallam in Medina eintrat. Daraufhin waren sie sehr verwirrt. Ein weiterer Historiker hat hierzu geschrieben: Als der heilige Prophet sich bei der Rückkehr verspätete, sagte Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu: Es bringt uns nichts, hier zu bleiben. Sicherlich hat der heilige Prophet von Gott einen Befehl erhalten. Daraufhin brachen alle von dort auf. Der Anführer der Juden, Huyay bin Akhtab, sagte daraufhin: Abul Qasim hatte sehr eilig.
Wir hatten das Essen für ihn vorbereitet und beratschlagten uns über das Blutgeld. Wir wollten mit ihm zum Essen und seine Anweisung erfüllen. Als die Sahaba nach Medina zurückkehrten, trafen sie auf eine Person. Sie fragten ihn: Hast du den heiligen Propheten zusammen gesehen? Er antwortete: Ich habe ihn soeben getroffen und er war dabei, in Medina einzutreten. Die Gefährten eilten dorthin und fanden den heiligen Propheten zusammen dort sitzend. Hazrat Abu Bakr fragte: O Prophet Allahs, Sie sind von dort fortgegangen und wir wussten nicht, wo Sie sich befinden. Der heilige Prophet zusammen sagte: Hammat al-Yahudu bil-Qatl minni. Die Juden planten einen Betrug gegen mich. Aufgrund der göttlichen Offenbarung entfernte sich der heilige Prophet zusammen schnell von dort. Den Gefährten erzählte der heilige Prophet deshalb nichts, weil sie zu dieser Zeit nicht in Gefahr waren. Das einzige Ziel der Juden war die Person des heiligen Propheten. Daher war er beruhigt, dass seine Gefährten nicht nur in Sicherheit sein würden, sondern sich auch eilig auf die Suche nach ihm machen würden. Zu diesem Zeitpunkt wurde der Vers des heiligen Koran offenbart: Ya ayyuhallazina amanu uskuru ni'matallahi alaykum is hamma qaumun am yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha walallahi falyatawakkalil mu'minun. O die ihr glaubt, gedenket der Gnade Allahs über euch, als ein Volk die Hände nach euch auszustrecken trachtete. Er aber hielt ihre Hände von euch zurück. Und fürchtet Allah, auf Allah sollten die Gläubigen vertrauen. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt dazu: Die Juden zeigten ihre scheinbare Freude über die Ankunft des Propheten sallam und sagten, er solle Platz nehmen, damit sie ihm sofort ihren Anteil entrichten könnten. So setzte sich der heilige Prophet mit einigen wenigen Gefährten in den Schatten einer Wand. Währenddessen zogen sich die Banu Nazir zur Beratung zurück. Sie erweckten den Anschein, als ob sie das Geld besorgen wollten, aber stattdessen dachten sie, dass dies eine perfekte Gelegenheit sei. Sie dachten, wenn Muhammad im Schatten eines Hauses an dessen Wand säße und jemand von der gegenüberliegenden Seite auf das Dach des Hauses käme und einen großen Stein auf den heiligen Propheten werfen würde, so könnte er ein für alle Mal ihn erledigen. Ein Jude namens Salam bin Mishkam widersetzte sich dieser Idee und argumentierte, dies sei ein Verrat und Verstoß gegen die Vereinbarung mit dem heiligen Propheten. Aber die anderen schenkten dem keine Beachtung. Schließlich kletterte ein Jude namens Amr bin Jash mit einem sehr großen Stein auf das Dach des Hauses und wollte ihn von oben herunterschmeißen. Aber es wird berichtet, dass Gott, der Erhabene, den heiligen Propheten zusammen informierte über diesen finsteren Plan der Juden durch eine Offenbarung. Der heilige Prophet stand sofort auf von dort und es war so unerwartet, dass seine Gefährten als auch die Juden dachten, der heilige Prophet sei aufgestanden, um sich eine unmittelbare Angelegenheit zu kümmern. Daher blieben sie alle ruhig sitzen und warteten auf den heiligen Propheten. Doch er hatte sich sofort auf den Weg nach Medina gemacht. Die Gefährten warteten einige Zeit auf den heiligen Propheten, doch als er nicht zurückkehrte, standen sie besorgt auf und suchten nach ihm, bis sie schließlich sich auf den Weg nach Medina machten. Danach informierte der heilige Prophet die Gefährten über die gefährliche Verschwörung der Juden. Über das Verhalten der Juden, nachdem der heilige Prophet wegging, heißt es, dass die Juden über ihr Verhalten sehr beschämt waren. Ein Jude namens Genana bin Suraya sagte, ist euch bewusst, weshalb der heilige Prophet Muhammad von hier weggegangen ist? Sagten, bei Gott, wir wissen es nicht. Und wenn du es weißt, dann sag es uns.
Er sagte, ich schwöre im Namen der Tora, dass ich zweifellos weiß, dass der Prophet zusammen in Kenntnis gesetzt wurde über den Verrat, den ihr ihm zufügen wolltet. Deshalb hört auf, euch selbst zu betrügen. Bei Allah, er ist ohne Zweifel ein Gesandter Allahs. Und er ist auch deshalb aufgestanden, weil er durch göttliche Eingebung erfuhr, dass ihr ihn betrügen wolltet. Sicherlich ist er der letzte Prophet. Ihr wolltet, dass der letzte Prophet aus der Blutslinie von Hazrat Harun kommen soll, doch Allah hat ihn von dort aus entsendet, von wo er es wollte. Ohne Zweifel wurden unsere Bücher, die wir in der Tora lesen, nicht verändert. In ihnen steht geschrieben, dass dieser Prophet in Mekka geboren wird und dass er nach Yasrib, also Medina, auswandern wird. Und die Eigenschaften von ihm, die in unseren Büchern in der Tora beschrieben werden, treffen nur auf ihn zu. Ich sehe, dass er nichts anderes als Blutvergießen ernten möchtet. Ihr werdet euer Vermögen, Geld und Kindern weinend zurücklassen. Wenn ihr auf mich hört, wird euer Rang und Respekt aufrechterhalten bleiben. Akzeptiert meine zwei Ratschläge von mir. Anfalls wird ihr im dritten Punkt keinen Vorteil haben. Sie fragten ihn nach diesen. Er sagte ihnen, die erstens, dass ihr den Islam annehmen sollt und zu den Gefährten des Propheten Mohammed zählen sollt. So dann werden eure Reichtümer und eure Kinder in Sicherheit sein und ihr werdet großen Rang erlangen und werdet nicht aus euren Häusern vertrieben. Die Juden lehnten von Kanana bin Suri ab und sagten, wir werden die Toren des Versprechen Moses nicht verlassen. Kanana sagte zweitens, dass er in naher Zukunft sagen wird und ihr sollt darauf warten, dass ihr seine Stadt verlassen sollt. Daraufhin sollt ihr dies bejahen. Dann wird er euer Blut und Vermögen nicht für sich beanspruchen und euer Vermögen und Geld euch überlassen. Wenn ihr möchtet, so verkauft es und wenn ihr möchtet, so behaltet es, wie ihr wollt. Sie sagten, dazu wären wir bereit. Salam bin Mishkal sagte, ich wurde dazu gezwungen, zu dem, was ihr gesagt hattet. Er, als der Prophet Sassam, wird gleich eine Botschaft zu uns senden, dass wir diesen Ort verlassen sollen. O ihr Juden, versucht diesbezüglich nicht zu diskutieren, sagt er zu den Führern, und akzeptiert mit Freude, euer Land und seine Stadt zu verlassen. Hierauf sagte Huyei, ich werde genau so handeln und von diesem Ort wegziehen. Welche Aktion der heilige Prophet nach seiner Ankunft in Medina hinsichtlich dieser Komplotte unternahm, darüber steht geschrieben, dass der heilige Prophet sallam, die Verbannung der Juden beschloss, was sie aber verweigerten. Obwohl, so steht es, dem anfänglich nicht so war, änderten sich später ihre Absichten und sie waren fest entschlossen, in die Konfrontation zu gehen. Die Details dazu sind wie folgt. Nachdem der heilige Prophet zusammen in Medina angekommen war, ließ er Hazrat Muhammad bin Maslama zu sich rufen. Als er kam, ordnete er zusammen ihm an, geht zu den Juden der Banu Sir und sage ihnen, der Gesandte Allahs hat mich mit der Mitteilung zu euch geschickt, dass ihr aus seiner Stadt ausziehen sollt. Bei den Banu Nazir angekommen, sagte Muhammad bin Maslama, der Gesandte Allahs, Muhammad Rasulullah sallam, hat zu euch eine Botschaft entsandt. Doch bevor ich sie verkünde, erinnere ich euch an ein Ereignis, über das ihr alle in Kenntnis seid. Sie fragten, von welchem Ereignis handelt es sich? Muhammad bin Maslama sagte, schwert bei der Tora, die Allah der Hocherhabene auf Moses herabgesandt hat, wenn ihr die folgende Frage beantwortet. Ihr könnt euch bestimmt erinnern, dass ich vor dem Aufkommen des Islam eines Tages zu euch mit der Tora kam und sie vor euch legte. Ihr sagtet, kommst du zum Essen, so werden wir dir Essen geben. Kommst du, um Jude zu werden, werden wir dich zum Juden machen. Ich erwiderte, wenn ihr mich speisen wollt, so werde ich etwas speisen. Wenn ihr mich zum Juden machen wünscht, so ist dies unmöglich. Dann habt ihr mir Speisen auf einem Tablett serviert und habt mich gefragt, warum möchtest du nicht die jüdische Religion annehmen? Bist du etwa auf der Suche nach der abrahamitischen Religion? Ist nicht Abu Amir al-Rahab ein Anhänger der abrahamitischen Religion? So wird der Prophet dieser Religion sehr bald unter uns erscheinen, dessen Merkmale die folgenden sein werden.
Er wird freundlich sein. Er wird jemand sein, der seine Feinde der Wahrheit auslöschen wird, dessen Augen einen rötlichen Schimmer haben werden, der aus der Richtung des Jemen kommen wird, auf ein Kamel reitend, auf dem Kopf einen Turban tragend, sich mit trockenen Fladenbrotstücken begnügen wird, von seinem Hals wird ein Schwert herunterhängen, und er wird Worte der Weisheit und Klugheit sprechen. Die Juden sagten, du hast recht, wir haben dir von all diesen Merkmalen erzählt, aber diese Merkmale sind nicht in dieser Person, also Mohammed, vorhanden. Darauf sagte Mohammed bin Maslama, jene Sache, an die ich euch erinnern wollte, war genau diese. Und nun hört euch die Nachricht des heiligen Propheten zusammen an. Der Gesandte Allah hat mich zu euch geschickt, weil ihr den Vertrag, der mit euch vereinbart worden war, durch Betrug gebrochen habt. Amr bin Jash hatte geplant, vom Dach einen Stein fallen zu lassen, worüber der Prophet von Allah benachrichtigt wurde. Ihr seid vertragsbrüchig geworden. Als sie dies hörten, fielen sie in eine Stockstarre. Die Botschaft des heiligen Propheten vortragend, sagte Mohammed bin Maslama, dass der Gesandte Allah gesagt hat, Ukhruju min baladi, fakat ajaltukum ashran. Faman roya ba'da zalika zarabtu unukahu. Das bedeutet, zieht aus meiner Stadt heraus, ich gebe euch eine Frist von 10 Tagen. Wenn hier hiernach jemanden gesehen wird, werde ich ihn mit dem Schwert enthaupten. Die Juden sagten, wir hätten uns nicht einmal vorstellen können, dass wir von jemandem aus dem Stamm der Aus so etwas gesagt bekommen. Ihr wart doch unser Verbündeter. Mohammed bin Maslama erwiderte, jetzt haben sich die Herzen verändert. In den Herzen der Aus und Khazraj befand sich zwar Liebe für die Juden, aber nach dem Islam ist dort nun die Liebe zu Allah und seinem Gesandten. Nach dem Hören dieser Botschaft des Propheten zusammen begannen die Juden, den Gang ins Exil vorzubereiten. Ihre Reittiere, den Banu Sid, wurden ein paar Tage Frist gewährt, sodass sie sich auf ihrem Gang ins Exil vorbereiten. Ihre Reittiere waren am Weideplatz von Zijadr, ein Weideplatz in der Umgebung von Quba, etwa 6 oder 8 Meilen von Medina entfernt. Sie holten ihre Reittiere, außerdem fragten sie den Stamm Ashda um einige Kamele als Leihgabe. Die Juden waren gerade dabei, die Abreise von dort vorzubereiten, als der Anführer der Heuchler Abdullah bin Ubay bin Sulul eine Intrige spann. Aufgrund dieser hinterhältigen Intrige von ihm änderten die Juden ihre Absichten. Die Details dazu sind in der Geschichte wie folgt beschrieben. Die Juden waren mit ihrer Vorbereitung beschäftigt, als die Nachricht von Abdullah bin Ubay sie erreichte. Suwed und Dais überbrachten diese Nachricht. Sie sagten, dass Abdullah bin Ubay sage, verlasst nicht eure Häuser, lasst nicht eure Besitztümer allein, bleibt in euren Festungen. Ich habe aus meinem Volk sowie den restlichen Bewohnern Arabiens insgesamt 2000 junge Männer zu bieten. Sie werden mit euch in eure Festungen hineingehen. Er wird die letzte Person von ihnen sterben. Aber sie werden nicht zulassen, dass die Muslime zu euch durchdringen. Die Leute der Banu Qurayza werden euch helfen und sie werden euch nicht bloßstellen. Eure Verbündeten aus dem Stamm Banu Radfan werden euch ebenfalls helfen. Und solltet ihr doch gezwungen sein, von hier zu gehen, werden auch wir mit euch wegziehen. Allah hat dieses Spiel und die Tücke der Heuchler auch im Koran erwähnt, als er sagt, Alam tara ilallazina nafaku yakuluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahlil kitab. Lain ukhrijtum la nakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abadan. Wa in qutiltum lanansurannakum. Das bedeutet, hast du nicht beobachtet, die Heuchler sind? Sie sprechen zu ihren Brüdern, die ungläubig sind unter dem Volk der Schrift. Wenn ihr vertrieben werdet, so werden wir sicherlich mit euch ziehen und wir werden nie jemandem gegen euch gehorchen. Und wenn ihr angegriffen werdet, so werden wir euch sicherlich helfen. Abdullah bin Ubay schickte Gab bin Asad Qurayzi vom Stamm der Banu Qurayza die Botschaft, dass er seine Gefährten unterstützen soll. Er antwortete, nicht einer von uns ist bereit, dieses Abkommen zu brechen. Er lehnte also ab. Abdullah bin Ubay hatte die Hoffnung der Banu Qurayza verloren. Er wollte die Angelegenheiten zwischen den heiligen Propheten zusammen und der Banu Nazir verschärfen. Er entsandte kontinuierlich zu Huyay Botschaften. Huyay sagte,
Ich schicke die Botschaft zu Muhammad zusammen, dass wir aus unseren Häusern nicht herauskommen werden. Wir werden unsere Vermögen nicht zurücklassen. Sollen sie machen, was sie wollen. Huyay wurde sodann von Abdullah bin Ubay überredet. Huyay wurde sodann von Abdullah bin Ubay überredet. Salam bin Mashkam sagte zu Huyay, Huyay, dein Ego trügt dich. Wenn ich dich befürchten würde, dass deine Meinung als schwachsinnig angesehen wird, würde ich mich mit meinem gehorsamen Juden dich verlassen. Huyay, tu das nicht, sagte er. Bei Gott, du weißt und wir wissen auch, dass er der wahrhaftige Prophet Allahs des Allmächtigen ist. Seine Charaktereigenschaften stehen uns vor Augen. Wenn wir ihm nicht Gehorsam leisten, ist der Grund dafür, dass wir neidisch auf sie sind, da das Prophetentum den Kindern Aarons entzogen wurde. Lasst uns ihn akzeptieren. Wir verlassen ihre Stadt in Frieden. Du weißt auch, dass du mich bezüglich dem Betrug an ihnen angefeindet hast. Nachdem wir von hier gegangen sind und die Früchte reif werden, kommen wir wieder oder jemand von uns wird zu seinen Früchten kommen und sie verkaufen oder wird damit machen, was er möchte und wir danach zu uns zurückkehren. Somit haben wir in Wirklichkeit die Stadt nie verlassen, da wir noch in Besitz unseres Vermögens sein werden. Wir werden in unserem Volke wegen unserem Vermögen und unser Handeln respektiert. Wenn wir unser Vermögen verlieren, werden wir erniedrigt sein, wie die anderen Juden. Wenn aber Muhammad zu uns kommt und auch nur einen Tag diese Festung belagert, wird er die Botschaft nicht mehr anerkennen, die er jetzt geschickt hat, sondern wird sie dann ablehnen. Huyay bin Akhtab sagte, Muhammad wird uns dann belagern, wenn er die Möglichkeit dazu haben wird. Andernfalls wird er zurückkehren. Hast du nicht etwa gesehen, dass Abdullah bin Ubay sich mir auch versprochen hat? Salam bin Mishkam sagte, das Wort von Abdullah bin Ubay hat keinen Wert. Er möchte dich in den Abgrund der Zerstörung werfen, indem du Muhammad bekriegst. Er wird in seinem Haus sitzen bleiben und dich verlassen. Abdullah bin Ubay hatte Gab um Unterstützung gebeten, doch Gab lehnte es ab und sagte, aus der Banu Qurayza wird nicht ein einziger Mann dieses Abkommen brechen, da ich noch am Leben bin. Abdullah bin Ubay hatte seinen Verbündeten, dem Stamm Banu Ghanqa, das gleiche Versprechen gemacht gehabt. Sie hatten auch versucht, Krieg zu führen, indem sie das Abkommen ignorierten und sich in ihre eigenen Festungen einquartierten. Sie warteten auf die Unterstützung von Abdullah bin Ubay, doch dieser blieb in seinem Haus sitzen. Muhammad marschierte zu ihnen und belagerte sie, bis sie letztendlich zum Kapitulieren gezwungen waren. Ibn Ubay, also der Sohn von Abdullah bin Ubay, hatte zwar seinen Verbündeten nicht geholfen, doch haben wir mit unseren Schwertern an der Seite des Stammes Aus in seinen Kriegen gekämpft. Jetzt sind diese Kriege beendet. Muhammad ist bereits gekommen und hat dann dem ein Ende bereitet. Ibn Ubay ist weder Jude noch Muslim, noch hat er den Glauben seines eigenen Volkes. Wie können wir ihm Vertrauen schenken? Huyay antwortete, ich zumindest werde stets Muhammad anfeinden und ihn stets bekämpfen. Salam sagte hierzu, dann werden wir von unserem Land verbannt. Wir verlieren unser Vermögen und unseren Respekt, unsere Kinder zu Gefangenen und unsere Kriegskämpfer werden getötet. Doch Huyay lehnte dennoch ab, außer dafür, dass er den heiligen Propheten zusammen bekriegen wird. Selbst Taruk bin Abi Hukayk, der ein alter Mann aus dem jüdischen Volk war und aufgrund seiner Schwachsinnigkeit bekannt war, sagte, O Huyay, du bist ein glücksloser Mann, du wirst die Banu Nazir vernichten. Huyay wurde wütend, er sagte, jeder Mann aus der Banu Nazir ist am Reden, selbst dieser dumme und verrückte Mann tadelt mich. Die Brüder von Saruk haben ihn geschlagen und sagten zu Huyay, wir gehorchen deinem Befehl, wir werden keinesfalls dich
Dann sandte Huyay seinen Bruder Judai bin Akhtab als Boten. Geh und sage dem Anführer der Muslime, dass wir von hier nicht gehen werden. Tut, was ihr wollt. Judä überbrachte angekommen in Medina die Nachricht von Huyay. Der heilige Prophet sallallahu war in Anwesenheit der Sahaba präsent. Als der heilige Prophet seine Botschaft hörte, sagte er mit lauter Stimme, Allahu Akbar, Allah ist der Größte. Und die Muslime riefen ebenfalls laut Nari Takbir. Der Prophet sallallahu sagte, Harabatil Yahud, die Juden haben den Krieg ausgerufen. Als Antwort auf diese Aktion und Kriegserklärung seitens der Banu Nazir kündigte der heilige Prophet sallallahu einen Vorstoß gegen die Banu Nazir an, woraufhin sich die Gefährten unmittelbar den Vorbereitungen hinwandten. Eben dieser Bote der Juden, Judai bin Akhtab, eilte sofort zum Haus von Abdullah bin Ubay und berichtete ihm von dem mit dem heiligen Propheten stattgefundenen Gespräch und den Umständen. Dieser war zu Hause mit seinen Freunden und Bekannten in Geschwätz vertieft. Er sagte, je, ich schicke meinen Bundesgenossen eine Nachricht. Sie werden mit euch in die Festungen hineingehen. Dieser Bote sah, dass der Sohn von Ibn Ubay, Hazrat Abdullah, einen Kettenpanzer tragend und mit einem Schwert in der Hand zur Beteiligung am islamischen Heer eilte. Hierauf verlor Judai die Hoffnung auf Kooperation. Er kam sofort zu Huyay und berichtete ihm vom ganzen Hergang. Er sagte, Mohammed sallam, hörte deine Nachricht und sagte, die Juden haben den Krieg ausgerufen. Dann kündigte Mohammed sallam an, Nare Takbir, die Größe Allahs aufrufen, die Vorbereitungen. Huyay glaubte trotzdem nicht und sagte, dies war nur eine Kriegstaktik. Huyay fragte, was hat Abdullah bin Ubay gesagt? So berichtete er von dem Gespräch mit Ibn Ubay, dass er sagte, ich werde meines Bundesgenossen die Nachricht zukommen lassen, sie werden zu euch in euren Festungen kommen. Judai sagte, Bruder, ich bin jedenfalls hoffnungslos, was deine Hilfe anbelangt. Auf der anderen Seite wies der heilige Prophet die Gefährten zur Belagerung der Festungen an. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt diesbezüglich, ein Oberhaupt des Stammes Aus namens Mohammed bin Maslama wurde hierbei gerufen. Ihm wurde gesagt, dass er zu den Banu Nazir gehen und mit ihnen über diese Angelegenheit sprechen soll. Er solle ihnen mitteilen, dass es aufgrund der Maßlosigkeit ihrer Schurkereien und ihres grenzenlosen Verrates nicht mehr in Ordnung war, dass sie in Medina verbleiben. Es ist besser, wenn sie in Medina verlassen und sich irgendwo anders niederlassen. Der Prophet sallallahu gab ihnen eine Frist von 10 Tagen. Als Mohammed bin Maslama zu ihnen ging, entgegneten diese ihm mit dem Hochmut und sagten ihm, sag Mohammed, dass wir nicht bereit sind, Medina zu verlassen. Er kann machen, was er will. Als der heilige Prophet diese Antwort hörte, sagte er spontan, Allah ist der Größte. Die Juden sind wirklich bereit zum Krieg. Je nach wies er die Muslime dazu an, sich vorzubereiten und ging mit einer Armee der Gefährten gegen die Banu Nazir aufs Schlachtfeld. Die Niederschlagung dieser Aufständischen, die auch schon schreckliche Mordpläne gegen das Staatsoberhaupt durchgeführt hatten, weil der heilige Prophet zu jener Zeit der Oberhaupt des Staates war, und die statt Reue zu zeigen sich bewaffneten und den Krieg erklärt hatten, um Medina vor einem großen Blutbad zu retten. Und für die Verteidigung von Medina war nun die Unterdrückung dieser Rebellen zwingend notwendig geworden. Folglich, als alle Muslime zusammenkamen, brach der heilige Prophet sallam, mit ihnen auf. Zu diesem Anlass ernannte der heilige Prophet sallam Hazrat Ibn Maktum zu seinem Stellvertreter in Medina. Er gab Hazrat Sa'd bin Ubadah das Zelt, dass es vor den Schlössern von Banu Nazir gesetzt wird. Dieses Zelt bestand aus einem besonderen Holz. Manche Leute sagten, es bestünde aus Leder. Die Kriegsflagge trug Hazrat Ali bin Abu Talib. Der heilige Prophet schritt mit dem Kriegsheer voran, bis er kurz vor der Abenddämmerung in der Siedlung der Banu Nazir Halt einlegte. Dort verrichteten sie auf einem offenen Gelände das Asr-Gebet. Auf der anderen Seite hatten sich die Juden in ihren Festungen verbarrikadiert. Auf ihren Festungen gestiegen, begannen sie damit Pfeile und Steine regnen zu lassen. Als die Zeit des Isha-Gebets kam, leitete der heilige Prophet das Gebet und nach dem Gebet kehrte er mit 10 Gefährten nach Hause,
nach Medina zurück. Zu dieser Zeit trug der heilige Prophet sallam ein Kettenhemd und ritt auf einem Pferd. Er ernannte Hazrat Ali radhiyallahu anhu zum Anführer des Heers. Laut einer weiteren Überlieferung wurde Hazrat Abu Bakr zum Anführer ernannt. Jedenfalls verbrachten die Muslime die Nacht damit, die Juden zu belagern und wiederholten die Takbir-Rufe, bis der Morgen anbrach und Hazrat Bilal den Gebetsruf zum Fajr-Gebet ausrief. Zu dieser Zeit kehrte der heilige Prophet zusammen mit den 10 Gefährten, die bei ihm waren, ins Lager zurück. Und der heilige Prophet leitete das Fajr-Gebet. Unter den Juden gab es eine Person namens Aswak. An einigen Stellen wird er auch Rasul genannt. Diese Person war ein sehr begabter Bogenschütze, dessen Pfeile sehr weit flogen. Er zielte auf das Zelt des heiligen Propheten und traf es. Der heilige Prophet ließ daraufhin sein Zelt verlagern und gab den Befehl, es von den Bogenschützen entfernt zu platzieren. Dann wurde es Nacht. Und weder Abdullah bin Ubay kam zu den Banu Nazir, noch kam irgendeiner seiner Verbündeten zu ihnen. Und er blieb bei sich zu Hause. Die Banu Nazir hofften nicht mehr auf seine Hilfe. Salam bin Mishkam und Kinana bin Suhaira fingen an, Huyay zu fragen, wo die versprochene Hilfe von Ibn Ubay geblieben sei, die du erwähntest. Huyay sagte, was soll ich nun machen? Das ist der Tod, der in unserem Schicksal geschrieben steht. Währenddessen in einer Nacht um die Isha-Zeit bemerkten die Menschen, dass Hazrat Ali verschwunden war. Sie sagten zum heiligen Propheten, dass Hazrat Ali nirgends zu sehen sei. Der heilige Prophet antwortete, dass sie sich um ihn keine Sorgen machen sollten, da er wegen einer uns alle betreffenden Aufgabe weggegangen sei. Nach kurzer Zeit kam Hazrat Ali zurück und trug den Kopf des Bogenschützens namens Aswak, der das Zelt des heiligen Propheten getroffen hatte. Ali verfolgte ihn sofort, als Aswak versuchte, einen wichtigen Anführer der Muslime zu töten. Hazrat Ali griff ihn an und tötete ihn, woraufhin die Männer, die mit Aswak waren, flohen. Der heilige Prophet schickte eine Gruppe von 10 Gefährten unter der Führung von Hazrat Ali, zu der auch Hazrat Abu Dajana und Hazrat Sahal bin Hunayf gehörten. Diese Gruppe verfolgte die Männer, die Aswak begleitet hatten und die Flucht ergriffen hatten, als sie Hazrat Ali sahen. Die Gruppe der Gefährten konnte sie alle töten. Einige Gelehrte haben geschrieben, dass diese Leute in der Anzahl 10 waren. Die Gefährten hätten sie alle getötet und ihre Köpfe mitgebracht, die später in verschiedenen Brunnen geworfen wurden. Laut einer Aussage erteilte der heilige Prophet den Befehl, ihre Köpfe in den Brunnen von Banu Khatma zu werfen. Weiteres werde ich inshallah in Zukunft erwähnen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. मुझे बताया किसी ने कि सफ़ों में जब खड़े होते हैं आप
तो कंधे से कंधा नहीं मिलाया होता। अब वो दौर गुजर गया जो था कोविड का। सफ बनाते हुए कंधे से कंधा मिला के खड़ा होना चाहिए।